So, willkommen zurück bei Gothic 2. Ja, wo waren mer denn stehn geblieben? Ich glaub, zuletzt sin mer, wo waren mer denn zuletzt? Waren mer da oben beim Piraten? Ich weiß jetzt eigentlich gar nimmer. Auf jeden Fall haben mer hier da die Feldräuber erledigt. Ach genau, wir waren auf der Suche nach Saturnus, oder wie er heißt, oder Saturas. So, glaub ich, hat er geheißen. Genau, weil wir doch zum alten Volk wollten. Bei die Ruinen waren mer bereits, aber da haben mer nix gefunden. Beziehungsweise, wir sind gar nicht so weit gekommen, weil uns die Goblin-Skelette aufgehalten haben. So, jetzt müssen mer mal schauen. Halt. Das is nix, das war, das is auch nix. Das war's. Ja, jetzt haben mer Lucia. Die is, glaub ich, auch auf der anderen Seite von der Insel. Genau wie die Sklaven von Raven. So, jetzt werden mer erst einmal nach Khorinis schauen. Und wir werden einmal unseren Freund Lares aufsuchen. Denn der müsst uns normal zu die Ruinen führen. Dir Sachen erzählen. Man weiß gar nicht mehr, wie man noch Genau, um dass mer endlich mal da auf die andere Seite kommen. Und ich glaub, Saturas, der is schon drüben auf der anderen Seite. Haben mer da Goblins? Jetzt is da irgendwie. Kann das sein, dass da die Maus etwas langsam is? Können mer die ein bissel schneller machen? So, um 1 vielleicht. Genau, jetzt is es etwas angenehmer. Ja, wir rennen jetzt zurück nach Khorinis. Und werden einmal Lares fragen, was er so zum Sagen hat. Und ob er uns den Weg zeigt. Und wir rennen schon wieder mit der Rüstung rum. Die dürfen mer doch gar nicht anziehen, hat's geheißen. Wir nehmen jetzt hier da die Milizrüstung. Weil wir dürfen doch nicht enttarnt werden. Weil wir doch vor ein paar Folgen sind mer dem Ring des Wassers beigetreten. Und das is ja alles ein Geheimnis. Ja, es schüttet. Aber das mag uns nicht aufhalten. Schneller laufen können mer nicht, gell? Das müssen mer uns noch beibringen lassen. Dann kann mer nämlich sprinten. Haben mer eigentlich Lernpunkte? Haben mer keine. Haben mer bereits alles verbaut? Ach so, da können mer hier, da können mer zurückschauen, okay. Jetzt muss ich mich erstmal wieder an die Steuerung gewöhnen, weil nebenher betreiben mer ja noch andere Projekte wie GTA und so Sachen. Und es wird noch viel schlimmer. So ein Mistwetter. Am schwarzen Brett gibt's wieder nix. Da hammer ja zuletzt en Dieb erwischt, wo mer doch, glaab, 2000 Gold hammer kriegt. Wie viel Gold hammer eigentlich? 6170. Passt eigentlich. Denn glaab, zuletzt hammer irgendwas. So ein Mistwetter. Hammer uns irgendeinen Ring oder so kauft. Also gut, jetzt simmer im Hafenviertel und da vorne misst irgendwo der Lares sei. Zumindest war er zuletzt noch dort. Ja, da vorne steht er. Ja, Lares, wie schaut's denn aus? Hey. Von mir erfährt keiner was. Okay, lass uns gehen. Wohin? Ist das wirklich? Wohin? Lass uns Vatras Ornament zurückbringen. Das war doch schon vorher klar. Ist doch nichts Neues. Dann wollen wir mal. Folge mir. Alles anders gemacht. Mich fragt ja keiner. Was für Ornament? Das ist doch alles nur. Gehn mer jetzt zu den Tempel? Ja, wir rennen jetzt einfach mal mit. Mal schauen, wo er uns hinführt. Weil das war jetzt im Moment aa net mehr vertont. Ist das vom Varus Biker Mod oder ist das vom Add-on? Naja. Aber das Licht war eine Qual für Beliar. Schauen wir mal, wo er uns Alles, was Innos erschuf, hinführt. Zum Tempel wird's allerdings ein weiter Weg. Da werden wir jetzt eine Zeit lang rumlaufen dürfen. Irgendwer muss die Arbeit ja machen. Das weiß doch inzwischen jeder. Er erzählt alles. Ja, da bin ich mal gespannt, oder? Wo's hiegeht. Weil mit Lares im Gepäck kann man nämlich die Goblin-Skelette fertig machen. Weil alloa schaffen mer die noch net. Da fehlt uns leider noch die nötige Stärke dazu. Jetzt, wo wir außerhalb der Stadt sind und uns keiner zuhört, kann ich dir ja mal ein paar Takte erzählen. Dieses Ornament, das du mir gebracht hast, werden wir nun zurück zu Saturas bringen. Du kannst dich doch sicherlich an Saturas erinnern. Kennen mer uns ja, das ist der, den wir zuletzt gesucht haben, aber nicht gefunden haben. Sicher. Er war der oberste Wassermagier im neuen Lager. Wir Jungs aus dem ehemaligen neuen Lager unterhalten mit den Wassermagiern immer noch gute Beziehungen. Selbst Lee würde die Wassermagier auch heute gegen jegliche Gefahr schützen, wenn es in seiner Macht steht. Damit wir immer Kontakt halten mit den Wassermagiern, bin ich die meiste Zeit in der Stadt und arbeite mit Vatras zusammen. Und das hier ist die Rüstung, die jeder von uns von den Wassermagiern bekommt. Der Ring des Wassers trägt solche Rüstungen schon seit der Zeit vor den Orkkriegen. Was hat Cavalorn damit zu tun? Soviel ich noch weiß, war er kein Anhänger des neuen Lagers. Du hast recht. Unsere Gemeinschaft ist gewachsen. Selbst ich weiß nicht, wie viele es mittlerweile sind. Aber lass uns jetzt weitergehen. Ich will erst mal weiter von der Stadt weg. Wir können uns später noch darüber unterhalten. Okay, lass uns weitergehen. Lass uns weitergehen. Bleib dicht hinter mir. Aber immer doch, aber zuvor. Warte mal. Ziehen wir uns auch schnell um. Wir haben nämlich auch so eine Rüstung. Gut, also er führt uns jetzt zu Saturas. Das heißt, wir kommen jetzt auf die andere Seite von der Insel. Also das ist dann der Teil vom Add-on, die Nacht des Raben. Was ist los? Geht's noch? Na ja. Lass uns weitergehen. Bleib dicht hinter mir. Keine Sorge, Lares, wir bleiben schon da. Halt, wo rennt er denn hin? Querfeldein? Das is gut. Wenn er abkürzt. Ja, soweit ich weiß, glaub ich, wird's allerdings jetzt dann komplizierter. Denn das Add-on hat en höheren Schwierigkeitsgrad als jetzt so das Hauptspiel. So, Lara, san mer denn schon da? Oder dauert es noch? Mach mich jetzt nicht schlapp. Keine Sorge. Quatsch nicht so viel. Lass uns weitergehen. Bleib dicht hinter mir. Wir sind doch der Befreier vom alten Minental. Wir machen nie schlapp. Wir haben ja schließlich den Erzdämon geschlagen. Und zudem haben wir ja das alte Lager aufgemischt. Zumindest hab ich das so in Erinnerung, da wir uns da mit sämtlichen Schatten und so gekloppt haben. Die Wassermagier sind völlig aus dem Häuschen. Seit Wochen schon buddeln sie an einer Ausgrabungsstelle im Nordosten. Weiß der Geier, was sie denken, dort zu finden. Alles fing damit an, dass die Erde bebte, wie in den schlimmsten Zeiten der Barriere. Grauenhafte Steinwesen entstiegen der Erde und fegten alles aus dieser Welt, was sich näher als 100 Schritt an sie heranwagte. Die Wassermagier nahmen sich der Sache an und vernichteten die feindseligen Eindringlinge. Und nun buddeln sie da unten und suchen nach einer Erklärung für diese seltsamen Vorkommnisse. Aber das wirst du ja bald selbst sehen. Das glaub ich ja. Lass uns weitergehen. Bleib dicht hinter mir. Ja, gegen die Steinwesen werden wir auch noch kämpfen. Wir haben die eh schon gesehen. Das waren so Statuen. Aber ich glaub, das wird eine große Herausforderung, weil die einiges vertragen dann. Wird's schon wieder Nacht? Schaut fast so aus, ne? Kannst du noch? Ja, ja. Lass uns weitergehen. Bleib dicht hinter mir. Es geht noch, ja. Wir schreien schon, wenn's nimmer weitergeht. Gut, jetzt müssen mer fast da sein, mein ich.